Miteinander, da ist Exodus 19. Herzlich willkommen zurück zu Feed the Beast. Und Entschuldigung noch wegen dem letzten Part, ich habe ein bisschen überbordet und es ist ein bisschen viel verschiedenes Zeug gewesen. Halt, jetzt haben wir eben ein Problem. Ich brauche Sand. Aber wenn ich es da rein tue, wird es gerade zu Glas. Das heisst, wir möchten uns einfach einen neuen Macerator. Ich mache mir sogar einen Rotary Macerator. Ah. Nein, wir schauen jetzt zuerst wegen der Bienen. Seht ihr, das meine ich mit zu viel. Es ist so viel aufs Mal und ich weiß gar nicht, wo anfangen. Ich bin selber auch noch überfordert. Auf jeden Fall möchten wir jetzt ein bisschen Bienen-Sachen. Ich habe da noch Meadows, ich habe noch Prinzessin und Marshy. Okay, ich will Marshy. Weil ich bin ziemlich sicher, dass wir da im Marschland sind. He? Swamplands. Wo machen wir es? Irgendwo. Da würde ich sagen. Und sie haben einen Bereich von 9 mal 9 mal 3, wo sie gehen sammeln. Ich brauche. Warte jetzt mal, warte jetzt mal. Beealyzer. Wie macht man das? Okay, das können wir machen. Braucht man einen Carpenter. Okay, Carpenter. Bronze und Starry Gazing. Machen wir geschwind. Von dem braucht man dann wahrscheinlich einen Ofen, eine Maschine, so einen Motor. Und sehr wahrscheinlich muss es ein stärkerer sein. Ich nehme gerade mal Kohle. Da wäre auch fertig. Wir könnten uns auch den Mining Drill jetzt machen. Ah, wo soll ich anfangen? Also. Bronze. Wieso ist das dort hinten rausgefallen? Egal. Für Bronze brauchen wir Kupfer und Zinn. Oder habe ich irgendwo noch Bronze? Nein. Machen wir uns noch ein. Glas brauchen wir auch noch. Ah, Glas habe ich da drin. So. Okay. Und ja, das ist zu drei Teilen Kupfer und der Rest ist Zinn. So, jetzt haben wir da die Sturdy Machine. Und ich glaube, das war ja so gewesen, oder? Ah. Wo ist der Fehler? Sturdy Casing. Bronze. Hä? Hab ich doch vorher... Hä? Ich hab doch vorher Glas oben drin gehabt. Whatever. Wir haben's. Wir haben's. Okay. Carpenter. Ich habe Dings habe ich auch noch nicht angeschlossen. Die Rolling Machine. Ich muss das noch irgendwie können anschliessen. Ich probiere es jetzt mal da und ich probiere es mit einem Electric Furnace. Wo habe ich jetzt bloß meine Kabel wieder hin da? Kabel. Da. Okay. Nein, jetzt brauche ich auch noch das. Jetzt brauche ich noch die Wrench, um den Motor zu kehren. Und du solltest auf das schauen. Genau. Betrieben wirst du auch mit dem. Jetzt muss ich dann langsam aufpassen, weil ich habe mal irgendwo gehört, dass die Leistung abnimmt. Und anscheinend nimmt meine Leistung schon lange ab. Würde ich mal behaupten. So. Jetzt legen wir da mal ein bisschen Wasser rein. Ah, falsch. So, zwei lange. Und wir brauchen noch einen Switch, um den anzuschalten. Stickies habe ich natürlich keine mehr. Ja, eins weiter. So, okay. Für was wollen wir den Carpenter? Ich weiss es nicht mehr. Für was wollen wir den Carpenter? Ah, der Beealyzer, genau. Oh wow, ich sag so, ich bin immer, eben, das ist immer so, wenn ich das Spiel spiele. Ich fange 100'000 Sachen an und es ist so schlimm. Also. Okay. Glas haben wir noch dabei. Das machen wir als erstes. Die da. Wir brauchen ein bisschen Redstone. Wir brauchen noch Bronze. Ah nein, Tin. Haben wir dabei. Und im Sdia. Was tun wir weg da? Okay. Und die hier unten. Aha. Ich muss es einfach so machen. Was fehlt noch? Aha, das machen wir mit Linksklick, genau. Man muss noch das Rezept da rein tun. Und das tut dann selber bauen eigentlich. So. Gut. Jetzt müssen wir nur noch Energie haben. Ich hoffe, die langen. Nein, langen nicht. Mist. Okay, dann brauchen wir einen Stirling Engine. Die sind auch ganz einfach zu machen. Und zwar aus Stein. Ich brauche noch ein bisschen Redstone. Ja, da brauchen wir eh nicht alles. Electric Furnace können wir wieder wegpacken. Switch brauchen wir noch. Das brauchen wir aber rasch nicht. Warte jetzt. Eisen haben wir. Holz brauchen wir gleich. Und das brauchen wir doch auch. Okay, gut. Sorry Leute, eben, es ist wirklich... Probiert das Game einfach mal selber aus. Ich sag's euch. Es ist nicht mehr Minecraft. Wirklich nicht mehr. Von denen machen wir jetzt grad 2. Weil ich brauche nachher sowieso einen. So, dann gehen wir weg, wird wieder hell. Brauchen wir noch 2 Wheels. Und ich meine, das sind alles Stone Wheels gewesen. So. Ah ja, ich mache nur einen. Logo. Switch dran. Ah. Und das ist eben ein Stirling Engine. Kohle braucht er. Und der funktioniert. Jetzt warte, jetzt geht's da voll. Und je länger er läuft, desto besser läuft er natürlich auch. Dann wird er grün, dann wird er orange und auf orange läuft es am besten, so wie die. Wenn sie jetzt noch mehr würden laufen, würden sie wirklich nur noch rot sein und explodieren. Aber Redstone Engines explodieren, glaub nicht. Okay, gut. Beealyzer brauche ich, dass ich Informationen bekomme. Oder? Ist logisch. Weil ich will jetzt wissen, was für Blumen brauchen die. Weil ich kann jetzt da die aufstellen. So. Aber ich kann mir vorstellen, dass es genau die falschen sind. Sie wachsen zwar natürlich an, aber Wüstenbienen brauchen zum Beispiel Kaktus und jensten Scheiß und was weiß ich. Aber sie sind, glaube ich, zufrieden. Also ich lasse jetzt mal. Jetzt ist sie Königin und ich bräuchte eigentlich nochmal eine Drohne, glaube ich. Muss eine suchen. So, Beealyzer schon fertig. Ah. Ich mache rasch einen Schnitt. Wir sehen uns wieder, wenn ich neue Drohnen habe und den Beealyzer. So, also da läuft etwas, das hat es produziert. Ich tue jetzt mal noch die zwei rein. Anscheinend ist es einfach eine Verbesserung. So, ich habe das noch gefunden und die habe ich jetzt auch dabei. Und jetzt tun wir doch mal ein bisschen analysieren. Ich weiss doch auch nicht, wie das geht. Als Erstes will ich mal schauen, von denen habe ich am meisten, ob das verschwindet, das Zeug. Honey required. Aha. Brauche Honey Drop. Wo kommt? Ah, oder Zentrifuge. Gut, ich bastle erst so eine, wir sehen uns grad wieder. Mir ist noch aufgefallen, das Teil da unten, das Kabel, ist total sinnlos. So. Zentrifuge. Ich will Honey Drops. Das kommen wir aus diesen Honey Combs über. He? Ich muss dann nur noch die richtigen Bienen können finden. Ich glaub, das ist von der Meadow, von der Weide. Yeah! Herrlichkeit waltet, he? Komm. Ich habe gar keine Energie mehr gespeichert. Los, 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 dreh dich. Yeah. Ich muss noch schauen. Wax. Für was kann man dich brauchen? Aha! Pipe Waterproof kann man auch. Kerzen. Sonst nicht. Einfach so Kapseln, ja, die können wir sonst auch noch brauchen irgendwie. Nein, jetzt regnet es auch. Oh, und ich vergesse immer wieder die Musik. Ja, sorry, scheißegal, jetzt ist die Musik halt nicht. Ich will Beealyzer. Und zwar als erstes meine Marshy Drones. Und jetzt so? Aha! Apis oder was? Flowers Mushroom Logo am Sumpf. Ah. Also, Logo ist es natürlich nicht, weil logischerweise reale Bienen haben gleich auch Blüten und nicht so Sporenteilers, aber für Minecraft ist es logisch. So. Setzen wir doch diesen Siech ein bisschen passendes Futter vor die Leute, hä? Ich will es eins höher. Es ist nämlich zu hell für die Scheibe. Na, keine. Egal. Wieso geht's nicht? So, haben wir's, hä? Jetzt ist der Regen, jetzt können wir erst wieder weiterfahren, wenn es aufhört zu regnen. Ist auch toll. Also komm, dann noch ein bisschen Beealyzer. Kann noch. Welche? Ich würde sagen, ich halte es mal durch. Ich würde sagen, die da, weil die sind in der Nähe. Lifespan short, speed slow, flowers, flowers. Was ist echt aktiv und inaktiv? Ich glaube, das hat etwas mit dem Brüten zu tun. 9,3. Ah! Ja, schade, jetzt habe ich schon keine Honey Drops mehr. Mal schauen, wie wir das machen. Was gibt's aus dir? Wow! Schneeballen. Was gibt's aus denen? Ah, nicht speziell zu sagen. Parched. Auch nicht speziell zu sagen. Ja, wollen wir gerade alle machen? Ich weiss es gar nicht. Ich würde aber schon gerne von jeder dann eine machen. Okay, realize kann man das wahrscheinlich nicht. Jetzt machen wir das noch rasch. Und dann mache ich nochmal einen Schnitt, bis es aufgehört hat zu regnen und bis die eine Drohne dort fertig ist. Oh shit, der ist nochmal laufen. Nein, schade. Ja, egal. Machen wir doch einen Russian Waterproof Pipe, wenn wir schon Zeit haben. Das machen wir nämlich ganz einfach so und tut dann so ein Pipe Waterproof, keine Ahnung, Schnürli oder was auch immer her. Leider gibt es immer nur je eins, aber nicht so schlimm. So, schauen dem. So, jetzt geht's doch. Muss dem von oben rauskommen. Und jetzt fährt sie wieder an Feuer. So. Und dann eben mein Trick ist, wenn das alles gefüllt ist, mache ich einfach so. Ich weiss noch nicht, für was man es brauchen kann, darum tue ich es einfach vernichten, obwohl wahrscheinlich wäre es wieder Strom, den man daraus machen könnte. Schaut mal da, Kreosot. Kreosotöl, aber eben irgendwie... Nein, nein ist Enter, jetzt kann ich wieder... Man kann irgendwie Wooden Tie machen und aus denen kann man dann Schienen machen. Also jenste verschiedene Schienenzeugs sind. Keine Ahnung. Steel Plate und so. Bäh. So. Es regnet auch. Ich mach mal einen Schnitt und wir sehen uns nach dem Regnen wieder. He? Ah, jetzt geht's endlich. Ich habe da noch eins frei machen und jetzt sehen wir, wie die Bienen davon schwirren. Es da runterzieht und es hat schon einen Mossy Comb mehr gegeben. Das ist ja schön. So, das ist fertig. Ich habe da noch so eins gemacht. Das ist ein unbehandeltes. Wahrscheinlich ist es einfach schlechter. Jetzt. Beealyzen kann ich leider noch nicht, darum machen wir einfach mal weiter. Jetzt produzieren wir aus dieser Prinzessin wieder eine Königin. Und die produziert dann wieder einen Bienenschwarm. Und wenn der Bienenschwarm fertig ist, können wir wieder ernten. So läuft's. Ich werde mir jetzt noch dort im Winter ein winterliches Ding machen. Ich hätte es eigentlich alles näher können zusammen machen. Aha, es ist ja näher zusammen. Gut. Dann ein bisschen clearer rundherum. So. Der Drone. Haben sich ein paar Blümchen in der Nähe? Sieht nicht so aus. Ah, whatever. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dann. Peace.